Howdy und schön, dass ihr wieder seid zu Minecraft. Ja, also ich hab ein paar Sachen vorbereitet. Man sieht, ich hab unten ein bissel Netherrack im Inventar, ein paar Ghastränen und Smaragde hab ich dabei. Heißt, mir gehen jetzt ins Dörfle und holen mir uns Redstone. Müssen wir natürlich erstmal wieder zurücktraden. Ich weiß immer noch nicht, ich muss mal schauen. Eigentlich müsste das ja funktionieren, dass man sagt, ja, die haben im Minecart und die refreshen sich, wenn die da dort haben, aber irgendwie passt das noch nicht so ganz. Was, wir müssen mal da irgendwie so mal sagen, so, ja, da kommt jetzt halt dies oder dies. Der ist noch da, ja. So, servus Christi, ich daat. Servus Christi, ich daat. Für was soll das loaden da, Hansi? Hast wieder keinen Bock mehr, gell? Ich weiß nicht, es gibt irgendwas, dass der sich wieder restockt, aber ich weiß nicht mehr, was das genau war. Ich hab doch geschieden mehr, gell? Das Problem haben wir jetzt schon ein paar Mal gehabt, ne? Ich weiß nicht, was das Problem ist. Ist es vielleicht, weil er sich stark mit den anderen da zusammensetzt? Dann unterbindet es einfach. Das ist jetzt natürlich blöd so. Jetzt haben wir mit drei auf Zeiten, dass wir notfalls da tauschen können dann. Sie haben am Anfang auch mal so ein bissel ein Problem gehabt. Aber ja. Gott sei Dank jetzt ja nimmer, gell? Komisch. Das Meer vielleicht mal noch runterbringen. Aber wir haben ja keine Tränke und keine goldenen Äpfel mehr momentan. Aber ich war ja im Nether und da hab ich gesehen, so, ah, das war kein Problemo. Da war so viel Ding, aber das reicht uns halt jetzt gar nicht, gell? Für das, was ich vorhab. Ich hoff mal, dass du die da noch fangst jetzt mal langsam. Weil ich werd die da jetzt nicht 3, 4, 5 Stunden da bedauern, dass du mir meinst, ah ja, ich nemm den jetzt wieder an aus Buchständer. Du Seppi. Sonst bau ich nämlich alle ab. Bau dir nur den einen her. Ach so. Oder wieder nicht meng. Er hat's auch nicht meng, interessant. Interessant, dass man das anschauen kann. Dass der das arbeitet. Also auf alle Fälle, dann holen wir uns da den jetzt dann doch schnell. Ich hab schon gemeint, dass es ein bissel länger dauert, aber es ist zwar ein bissel aufwendiger so. Aber wenn ich jetzt halt so mach. Ist halt allgemein jetzt, würd ich mal sagen, schon um einiges aufwendiger. Weil ich halt immer wieder her muss und ja, das mit den Büchern ist sowieso allgemein ein bissel aufwendig, aber was möchtest du machen? Ist jetzt nicht so tragisch. Ja, er hat sein Ding wieder nicht mehr. Ich weiß nicht, was sie momentan haben für ein Problem. Normalerweise, wenn der gescheit dort steht, macht er das fast instant. Ja, er schaut ein bissel rein. Keiner seine Dinger, oder? Das ist unglaublich. Heidi, ich hab nur 12 Bicher. Ich dät die gern umtauschen. Danke. Dann dät ich gern nochmal. Mach's jetzt wieder net. Ey, du willst mich doch verarschen, oder? Du willst mich doch vollkommen verarschen. Also ich trade des dann mal. Sag jetzt mal nebenbei auf, dass ma einfach immer mehr haben und immer mehr und immer mehr. Ich weiß net, des is jetzt einfach bloß Traden hin, her, hin, her. Da müssen ma, vielleicht bauen ma einfach bloß noch Ohren, dass ma sagt, ma druckt auf den Knopf, du fährst jetzt her. Und dann kann er sich mit dem Ding da verbinden. Weil, wie ma sieht, ich glaub, dass einfach zwei Dinger drinnen. Des glaub ich. Jetzt hat er sich restockt. Genau. Nach 100 Jahren. Vielleicht gibt's da irgendeinen Timer oder so intern. Normalerweise is des relativ, weil die können ja in dem Moment, wo's dann deren. Die müssen ja bloß verbunden sein damit, schau. Die sind halt net verbunden. Die zwei. Die Dinger sind schon wieder, oh mei. Da, die zwei, die däten sich sofort umdrehen. Da dät ich gern mal ein bissel was ausprobieren. Ja, des möcht ich net. Möcht ich aa net. Möcht ich aa net. Jetzt vergessen. Kenn ich für nix, gell? Magst du vielleicht aa noch? Also, ich weiß jetzt net, wie gesagt, vielleicht han die einfach zu nah zusammen. Muss ich mal schauen, ob's da irgendwie so einen Mindestabstand oder so gibt. Des trade ich jetzt dann einfach so nebenbei mal auf. Gibt bestimmt chilligere Sachen. Vielleicht muss ich die einfach irgendwie mehr abseits machen. Wenn ma's so machen möcht. Gehen wir ein bissel von der Lautstärke runter. Ich weiß net, wenn's zu laut für euch, schreibt es mal bitte in die Kommentare. Ich geh jetzt eh schon mal so 65 % runter. Ja, die brauchen jetzt einfach wieder ewig. Ewig brauchen die. Da machen wir jetzt halt sinnvoll weiter. Des tu ich in den Rucksack rein. Da is die Lore. Dann können wir jetzt mal anschauen, was hab ich gemacht, während ich net aufgenommen hab. Für euch is des jetzt natürlich wieder so, ah ja, er hat bloß einen Tag Zeit gehabt oder so. Nein, hab ich natürlich net, weil ich bin natürlich voraus. Ich bin immer im Voraus jetzt, weil ich kann net jeden Tag eine Folge aufnehmen, nebenbei nur irgendwie schauen, dass irgendwie mal was mehr passiert und so. Des geht halt net. Deswegen hab ich ja schon letztens mal gesagt, Leute, ich nehm im Voraus aus, weil es einfach chilliger is und mir viel entspannter spielen können. Und wie man sieht, mir haben da drin, da hat sich einfach alles da, was wir miteinander gemacht haben. Ich hab da unser Zeug noch da, was wir brauchen. Also, wir nehmen mal zwei Stacks davon. Vier Stacks davon. Davon die Stacks. Und dann brauchen wir nur Eisen. Eisen. Müssen wir jetzt ganz schnell nochmal da runter zur Eisenfarm, die wo nimmer läuft. Weil der Zombie ja nimmer da is. Nehmen wir uns mal zwei Stacks Eisen außer. Und dann gehen wir wieder auf. Wir legen uns schnell hin, machen wir Tag. Un dann gehn mer runter in die Katakomben unserer XP-Farm. Mir hammer do schon wieder ein ganzes Stück weiterkomme, sag ich jetzt mal. Is natürlich aa wichtig, sag ich jetzt mal, weil mir müssen ja irgendwie mal vorakomme, ne? Also, dann nemme mer mal unsern Portable Crafter in die Händ. 36 kenne mer mache. 36 is natürlich jetzt ein bissel doof. Do brauche mer noch ein bissel Wood. Ja, auf alle Fälle mal schauen, dass mer 64, also ein ganzes Stack Pistons mache kennen. Ich hab gemeint, mir hammer noch Holz, aber wenn's is, dann gehn mer einfach runter und farme schnell eins. Do hammer eigentlich jetzt wieder genug unten. Weil ich die ganze Zeit ja am Abpflanzen bin. Ja, do schau, direkt vor der Haustür. Braucht mer nimmer weit gehn. Is doch schön. Schaut euch an, wie schön das is. Einfach vor der Haustür. Einfach vor der Haustür, ein bissel Holz hacke. Schön für den Ofe, dass mer's verheizen kennen, gell? Is eigentlich aa so was. Eigentlich kannst du ja Kohle unendlich mache. Aber ich glaub, dass du die für alles hernemme kannst. Dät mich ja irgendwie wundern, wenn es gange. War ein bissel lame dann. Dät ich jetzt mal ein bissel sogar sagen. Brauchst du irgendeinen Anreiz, dass das Spiel mehr spielenswert is. Am Anfang direkt. Aber schafft natürlich auch wiederum für Mods oder so eine gewisse Art Automationsanreiz. Würd ich jetzt mal sagen. Apropos Automation, ne? Da fällt mir grad ein, wir haben ja eigentlich im DiTech-Projekt noch unterwegs und ich war jetzt auch schon wieder länger nicht drin. Wie gesagt, ich weiß, ich versprich euch seit Wochen, dass wieder Folge kommt, aber ich komm einfach nicht zeitlich dazu. Deswegen mach ich ja schon vorab die ganze Sache, weil Arbeit und so is schwierig dann nebenbei noch aufzunehmen, eigentlich. Also, ich sag jetzt mal nicht eigentlich, sondern es ist schwierig nebenbei aufzunehmen. Ich mach's ja aus Bock und nicht aus Job und so. Und die Arbeit is halt dann Arbeit, weil das bringt mir dann das Geld heim. Heißt, ich muss natürlich mich mehr auf die Arbeit an sich konzentrieren. Oh, da müssen wir uns weiterschalten. Das geht gar nicht. Bauen wir da noch ein bissel ab. Tick, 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 tick. Holz brauchen wir sowieso noch unendlich viel. Aber ich weiß ja grad gar nicht, wie weit das ich bin. Und ich glaub, dass wir eine Ebene sogar fertig hätten. Und dass wir einfach die nächste schon machen müssen, fast. Müssen wir, glaub ich, noch, Glas müssen wir noch brennen. Das war's. Punkt 1 Glas, ne? Glas und ich glaub, Beobachter brauchen wir auch noch. Die hab ich, glaub ich, auch noch nicht gesetzt. Aber dann merkt ihr erst mal, wie weit ich eigentlich mehr oder weniger im Voraus schon wieder aufgenommen hab. Es macht aber auch Bock, irgendwie jetzt mal wieder so einfach dazwischen auch zum Sagen, wir können mal so, heute hab ich mal Bock, einfach das zum Spielen. Einfach so dahindaddeln, weißt? Nicht lang irgendwie Cam, also Cam hab ich ja nicht. Aber nicht lang OBS anlaufen lassen, Folgen aufnehmen und so. Einfach mal so hersitzen, irgendwas spielen, wo man einfach Bock hat. Und dann, wenn man einfach so miad ist, dass man vor dem PC einpennt halber, einfach so, ja, ich geh jetzt einfach auf. Muss ich nicht schauen, dass ich irgendeinen Abschluss find halt. Deswegen, ich lieb's einfach momentan so. Es macht richtig Bock. Richtig, richtig Bock macht's. Ich hoff, euch gefällt's auch. Ich freu mich schon, was heuer noch so alles kommt. Was wir alles so machen noch. So, machen wir uns mal so eine kleine Birkenfarm wieder her, ne? Prinzipiell, wenn wir einfach bloß Holz brauchen, können wir eh alles nehmen. Dann nehmen wir natürlich Birken, weil Birken ist eine Sache, die wachsen fast immer Also ich hab noch ko Birken gsehn in dem Game, die wo so riesig wird wie Eichen teilweise. Weren, weißt schon, so Rieseneichen. Die wo so ultra dumm han, solche, die wo so ultra ausgeartet han. Aber das is ja nur e kleine davon, ne? Muss halt aa mal beachten. Das is ja e kleine davon. So, dann da noch was her und da noch was her und da noch was her, da noch was her, da noch was. Und wieso, wenn er jetzt einfach mal da vollballern is? Ich hab immer noch so viele Setzlinge. Da merkt man erstmal, wie viel dass ich eigentlich noch da hab davon. Und wie viel dass wir eigentlich abgebaut haben. So. Bin ja wieder jetzt halt echt, man merkt schon, ich mach manchmal so einen Tag, da wo ich wirklich lang wach bin. Wo ich dann sag, so, ja, heut mach ich einfach mal den langen, wo ich dann auch aufnemm mehr und so. Weil da bin ich meistens erst mud, wenn's irgendwie später wird, und ich tu dann meistens schon ein bissel Vording machen, dass man sagt, ja, da kann ich mal das, da kann ich mal das machen. Aha, und ich brauch erst Holz. Geht das? Genau, 64. 64. Dann, wie haben wir nochmal? Weiß nicht, hab mir zwei Stacks Quarz drin gehabt in der Kiste? Ich glaub nicht, aber wir haben halt gar nicht so viel. Ja, aber fast. Fast, aber wir haben auch gar nicht so viel Ding gehabt. Aber da haben wir eigentlich schon sechs Stacks. Sechs Stacks Cobblestone, beziehungsweise Bruchstein, dass wir das Ding machen können. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Ja, ich weiß, grad wieder viel Rumrennerei, aber ich hab Gott sei Dank schon Glowstone gefarmt. Ah, ich bin auch nicht mehr ganz sauber heut. Wie können wir? Ah, Redstone. Ja, stimmt, Redstone fehlt uns halt jetzt, gell? Stimmt. Jetzt fehlt uns Redstone. Okay, dann nehmen wir das dabei auf. Ja, wir haben eine ganze Ebene. Wir haben eine ganze Ebene. Das is natürlich nice. Da die diesmal da einer, das Holz, der war auch einer. Wir nehmen mal zwei Stacks Glowstone mit. So, und jetzt geht's so drum, wo ich euch zeig, wie weit dass wir sind. Also Ebene 1, Ebene 2, Ebene 3, Ebene 4, ich weiß grad selber nicht mehr. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Und da sind wir grad. Da fehlt da, ah, da herum fehlt noch. Das war's. Ah, ich wollt Glas noch machen. Jetzt is es mir wieder eingefallen. Das mach ich schnell und dann kann man genau wieder da. Jetzt is mir grad auf dem Weg so eingefallen, so, warum mach ich einfach dort, wieso soll ich da jetzt einen Cut machen, ne? Deswegen sag ich jetzt, ich nehm euch jetzt einfach doch mit. Das is mir jetzt so beim Aufgehen von der Treppe aufgefallen, so, es macht doch überhaupt keinen Sinn. Was machst du da überhaupt? Nimm halt einfach mit. Die wollen's eh sehen. Ah, erst Sand holen. Dem einfach mal zwei, vier, sechs Stacks eine. Da fällt mir grad ein, du kannst sogar für diese Art Brennen, kannst du dann schon wieder sagen, du machst einfach jetzt, du machst jetzt einfach ein Ofending, da wo du nur Erze eini tust, weil dann kannst du Blast Furnaces bauen und einen Ofen, da kannst du einen so einen Ofen bauen, wo du nur Erze machst, nur Essen machst und natürlich, was machst du? Wenn du Essen das hast, natürlich machst du dann einfach Nebensachen. Weißt du, irgendwie sagst du, ah, das, das und das. Der is voll, der is voll. Das is natürlich witzig, dass das noch auch grad voll wird. Ja, da muss ich, ich glaub, bei 41 oder so. Der mich jetzt verarschen, is jetzt so schnell gewesen. Hey, wie kommt denn da die ganze Zeit noch? Was sind da so viel Bambus drin? Das is echt schon wieder ganz komisch halt. Schau, wie viel Bambus, ich hab doch gar nix rein do. Das is einfach, das lauft ja die ganze Zeit jetzt zu dem Ding mit. Aber das eigentlich net. Aber das is ein, es is einfach so mega overpowered jetzt halt. Wie schaut das eigentlich da drin aus? Aber da haben grad mal 2,5 Stacks drin. Das wundert mich. Ah, weil da is net, genau. Hinten is er gar net fast loaded. Da war was. Okay. Nehmen wir mal mit. Rest holen wir dann später, würd ich mal sagen. Oh, Nebel is einfach schon cool. Ah, warum hast du die Tür zu? Was hab ich denn da gehabt? Hab ich die Tür zugemacht? Kann immer doch Türe, was is mit mir los, Alter? Okay, dann nehmen wir den Bambus da mit rum. Pff, da kenn ich nix. Kriegt jeder zwei, drei Bambus rein. Is net schlecht. Da. Wie zum Henker is da eine? Mein Gott, da tust du einmal. Da denkst du einmal so, ah ja, mei. Da tust du einmal, denkst du einmal so, ah ja, kann ich easy mal en Stack da, ein, zwei verrammen. Schon wieder Stor. Ah, das is von ganz unten. Natürlich. Aber da is wenigstens net voll. Okay. Wir müssen erst alles abbauen, bevor wir da mit die Dinger rumrennen. Is mir schon aufgefallen. Haben wir da noch eine? Da noch eine. Da mal noch. Dann machen wir da noch voll. Schaut's da herum aus? Ah, da sind wir noch voll, gell? Ah, der obere is leer. Okay. Der obere is leer. Schon mal ganz okay. Also, wir haben mal Glas geholt. Und eigentlich müssten wir jetzt von außen rein. Seh ich grad. Ich hab natürlich das Außen auch schon erweitert. War ja ganz klar, ich hab's bloß noch net ausgebaut, sag ich jetzt mal. Weil das war mir dann, ich hab mir noch net entschieden, wie wir's machen, was wir machen. Ah, genau, da hat auch noch gefehlt. Da hat auch noch gefehlt. Brauchen wir natürlich auch. Jetzt haben wir erst, ich glaub, erstmal sagen wir, machen wir jetzt von da erstmal Glas her. Weil dann können wir nämlich einfach hinten Ding hinsetzen. Ah, scheiße, ich bin schon wieder so blöd gewesen. Das passiert mir jedes Mal bei den ersten. Dann können wir nämlich von innen einfach Bambus setzen. Dann haben wir das Problem einfach net. Dann können wir einfach so schwuppdiwuppdi. Können wir dann einfach von innen einen Bambus setzen und dann haben wir dieses Problem schon mal komplett weg. Mit, oh, wie setz ich jetzt einen Bambus von außen? Oh, ne. Muss ich wieder hin und her. Eventuell dät man einfach nach der 10. Ebene mal so eine Zwischenebene einbauen. Dass man so e Wartungsebene wieder hat, mehr oder weniger, sag ich jetzt mal. Wie ganz oben da bei der Ofenebene. Dass man einfach sagen kann, so, ah ja, da müssen wir da her, da müssen wir da her. Oh, genau, perfekt. So, also zwei Steaks gelangen fast außen rundum. Is auch interessant zu wissen, ne? Da jetzt einmal sagen, wenn jetzt der Chunk einfach größer war, dass man sagt, so ein Chunk war ein Block größer und du darfst es wieder genauso bauen. Weiß nicht, obwohl jetzt ein Chunk, dann ist es wieder, oh, dann war's ungerade. Dann kannst du das punktsymmetrisch bauen, aber halt nicht beidseitig komplett gleich. Das muss man nochmal abbauen. Genau. Nein. Das ist so matt. So. So, so. So. Genau. Jetzt war ich wieder ultra intelligent und hab einfach alles an Bambus da rein da, gell? Genau, Stefan. Super. Andere Frage, haben wir da mit Redstone fertig herum? Muss ich grad schauen. Da, da, da. Da, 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 da. Genau. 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 Dann müsste man aufhören, den anderen Glowstone, den wir außer. Ba, ba, du, ba, ba, du. Die Frage ist, wo ist der jetzt? Das ist jetzt die Frage aller Fragen. Da ist er. Got it. Also, 64. Also da jetzt weiß, dass wir im Keller bei uns drin genügend haben, ist mir jetzt wurscht. Der auf alle Fälle, wenn's is ein Problem mit Bambus oder so, oder entweder baut es euch außen nochmal auf, also ein extra Bambus-Spot da dafür. Weil dann habt ihr das Problem schon mal gar nicht. Und dann könnt ihr einfach sagen, so, ah ja, das lass ich jetzt einfach wachsen bis zum Sankt-Nimmerleins-Tag. Genau. Und dann müsst ihr auch nicht mehr die ganze Zeit schauen, ob ihr genug habt oder warten oder so oder bibab. Keine Ahnung, wie ihr das dann macht. Das müsst ihr dann selber wissen. Kann ich ja nicht sagen, wie ihr spielen sollt. Komplett. War ja langweilig. Sollt ja selber Spaß am Spiel haben, ne? Oder beim Zuschauen. Wenn ihr denn jetzt was haben. Bip, bip, bip. Vielleicht lernt ihr einfach was beim Zuschauen. Das weiß ich auch nicht. Oder ihr lasst euch vielleicht einfach berieseln. Bium, bium, bium. Bium. So, die da, glaub ich, noch. Four. Und wir haben wieder eine Ebene fertig. Falls ihr euch fragt, ich hab da, glaub, alles stehen lassen, was ich braucht hab, so wie ich es letzte Folge mal gesagt hab, oder vorletzte, ich weiß nicht mehr ganz genau. Da hab ich einmal gesagt, ich darf eigentlich am liebsten das immer bloß so ausheben, was ich wirklich brauch zum Ausheben, und was ich nicht brauch zum Ausheben, darf ich gern stehen lassen. Natürlich heb ich immer das da mit aus, weil ich brauch natürlich nicht den Spot so mega extrem. Aber was ich brauch, ist jetzt wieder der Abstand. Zum nächsten Ding, eins, zwei, drei, vier, fünf. Also eins, zwei, drei, vier, fünf. Die sechste ist Ding. Eins, zwei, drei, vier, fünf. Also da kommt e Ebene her. Alles, was jetzt Blackstone ist und so, kommt auch weg. Ich lass einfach nur noch den Ring eigentlich stehen, was eigentlich auch überhaupt keinen Sinn ergibt, weil ich kann da einfach wieder aufbauen, fällt mir auf. Aber ich wollt einfach das nicht nur mehr kompliziert machen dann. Weil eigentlich braucht es halt aa überhaupt net, dass ich das überhaupt so mach. Jetzt muss ich bloß überlegen, die fünfte oder so hammer, ne? Ich glaub schon. Fünfte hammer. Ah, heute müsst halt vielleicht von Omart gehen. Also ich weiß, ah ja, da muss ich um. Also, das is unsere Bearbeitungsebene. Ich hab mir schon überlegt, vielleicht macht man einfach oa Ebene einfach mal gar net diesen Rundgang-Dings. Weil man braucht's eigentlich net. Hab ich mir aa schon mal ganz kurz überlegt. Ja, dann kannst du einfach sagen, so, ja, wir müssen bloß nur ausheben, fertig und los geht's. Ja, weiß net. Was meinst du, soll man also den Wartungsgang ums Ding noch fertig, also immer weiterziehen so? Oder können wir mal sagen, so, ja, schauen wir mal. Brauchen wir das wirklich? Kann ich net sagen. Wahrscheinlich net, aber ich tät jetzt mal sagen, ich bau jetzt einfach mal so ohne. Das kann man ja immer nur dazu bauen. Das is halt einfach nur Glas, was noch hinkommt. Sagst, drei Ebenen Glas. Und was war's noch? Ah ja, und ein Außengang, Außenrundung. Dass man schauen kann, so, ah ja, warum is denn da unten auf drei, obwohl, ah so. Was zum Beispiel, obwohl doch, ich weiß, wir haben es ja anders gebaut jetzt halt. Wir bauen mal jetzt ja überall die Treppen runter. Und nimmer Fackeln. Bauen wir keine Fackeln mehr. Richtig. So. Weil ich tät dann gern von außen nach innen anfangen mit dem Aufbauen. Da braucht man dann natürlich wieder Holz, und zwar einiges. Aber das werde ich dann ganz kurz zur nächsten Folge sammeln, weil es macht einfach keinen Sinn. Wir haben jetzt dann bei 100 Folgen. Und ich glaub net, dass ihr nach 100 Folgen immer noch sehen möchtet, wie wir mal schnell drei, vier, fünf, sechs Holz holen. Die, wo wir wachsen lassen, stehen lassen, warten, bis es auftut. Ich möcht jetzt net die ganze Zeit mit Knochen mit rumlaufen. Kann ich natürlich auch machen, aber das is eher der Sinn davon, dass wir mal sagen, ja, wir bauen uns eine Holzfarm, ballern uns da das Holz hin, schippt es um, wenn wir so weit haben, fertig. Geht nämlich auch, dass man sagt, man tut dann Erdblock hin, Dropper, Dropper oder so, glaub ich. Ich weiß nicht mehr genau. Na, Dropper und Werfer, glaub ich. Ich glaub, du brauchst einen Werfer für ein Knochenmehl und einen Dropper, oder na. Der Werfer benutzt, glaub ich. Also passt das, hat das schon passt grad. Ja, wir könnten jetzt zum Beispiel da einfach die ganze Zeit so dahinter, so, oh ja, da das nächste und das nächste und das nächste und das nächste. Aber sagt schon nicht mal. Aha. Hab ich gar nicht mal gewusst, dass da vielleicht noch was kommen kann. Bin schon ziemlich weit da unten, ne? Jetzt sollt man fast einmal noch reinschauen, was da so los is. Also, da is die Ebene. Ich sag jetzt mal, nach der Ebene kommen nochmal drei Ebenen. Da kommen dann nochmal drei, die wo runtergehen. Weil du musst ja ein Dreier-Ding haben fürs Pflanzding, für das, für das, für das. Und dann geht's erst richtig an. Gut, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, ein Like da. Wir sehen uns natürlich morgen wieder bei der nächsten Folge von Minecraft. Also, habediere.